Hoi Wow! Hey, weisst du, was ich heute gesehen habe? Ein riesiger, mega grosser, mega hoher Kran auf einer Baustelle. Wow, echt? Kräne sind so cool. Und weisst, warum sie so faszinierend sind? Ja, weil sie so hoch sind und weil sie schwere Sachen können lüpfen. Ein Kran hat einen langen Arm, der Ausleger heisst. Und mit dem kann er eben Sachen ganz weit durchlüpfen. Stimmt. Und der Ausleger kann sich drehen. So kann ein Kran Sachen an verschiedene Orte bringen. Das ist wie ein riesig starker Arm. Wow! Und weißt du, was auch noch cool ist? Ein Kran, der hat ein Seil, das über eine Rolle läuft. Und am Schluss von diesem Seil hat es einen Haken und an diesem Haken kann man etwas anhängen. Und so kannst du dann Sachen hochlüpfen und auch wieder runterlassen. Oh ja, das ist spannend. Und der Kran hat auch ein Gegengewicht. Genau, ein Gegengewicht braucht es, dass der Kran nicht umkippt, wenn er schwere Sachen lüpft. Das ist wichtig, damit alles sicher bleibt. Und weißt du, wie ein Kran funktioniert? Er hat eine Kabine, wo eine Frau oder ein Mann kann drin sitzen und alles steuert. Sie brauchen Hebel und Knöpfe und können den Kran so bewegen. Boah, das klingt spannend. Aber als Kranführerin darfst du also wirklich keine Höhenangst haben. Ich meine, da hockst du ja wirklich mega weit oben. Aber von dort oben, hey, ich glaube, du hast eine richtig coole Aussicht. Ja, und der Kran kann so viele Sachen auflüpfen. Er kann Baumaterialien wie Beton, Stahl und Holz heben und an die richtigen Ort bringen. Ohne Kran könnten wir keine hohen Gebäude bauen. Wow! Und der Kran kann auch grosse Maschinen, ja sogar Autos auflüpfen. Kräne sind wirklich stark und können ganz viele verschiedene coole Sachen machen. Weißt du was, Mau? Ich möchte auch einmal Kranführerin werden. Das wär cool. Wow! Ich auch, wow! Dann können wir zusammen auf den höchsten Baustellen arbeiten und zusammen die schönsten und höchsten Gebäude bauen. Ja, Mau, das wär super. Und dann haben wir immer eine tolle Aussicht. Lass uns das machen. Wow! Abgemacht! Kranführer Mau und Wow, bereit zum Einsatz. Das wird mega! Juhu, wow! Ole.